Herztöne, der Adventskalender der Evangelischen Kirchengemeinde Krai zum Hören. Gabriel. Adventsgedicht eines anonymen Autors über den Erzengel. In meine Tagträume kommst du, Gabriel, kommst als Engel in meine Gedanken, hebst flügelleicht die Angstbrocken von meinem Weg. Alles wird einfach vor dir. Neue Namen gibst du mir, von denen ich nicht einmal zu träumen wagte, in denen die alten Feuer der Hoffnung brennen. Prophetische Gnadennamen, in denen wie in einem Mutterleib das Neue wartet, hoch begnadet. Den Königsthron der Liebe stellst du vor mich hin. Was will ich? Wohin soll ich gehen? Ich spüre den Schatten deiner Flügel, wohltuend. Ich lasse mich darauf ein, spüre, was jetzt von dir zu mir hereinströmt. Mein ganzes Menschsein ist vor dir erhoben. Du gibst mir eine neue Kraft, eine Himmelskraft schöpferisch. Den Tanz der Lebensfreude spüre ich schon in meinem Bauch. Über die Berge des Zweifels gehe ich, selig, selbst Engel, alles ist mir möglich. Denn du breitest deine Himmelsflügel über mir aus, denn du lehrst mich eine neue Sprache, ohne Furcht. Du lehrst mich, mit dem Herzen zu sprechen. Du zeigst mir die Sterne Abrams und Jakobs. Ich stehe auf und gehe mit Sarahs Lachen und Hannas erhabener Seele. Ich wünsche Ihnen, liebe Gemeindeglieder, ein gesegnetes Weihnachtsfest, eine besinnliche Adventszeit und möge Gottes Engel Ihnen begegnen. Ihr Pfarrer Frank Jager.